Hey Cruz, was machst denn du dort? Ich arbeite gerade mit einem neuen Track. Was, auf deinem Handy? Ja, es gibt eine super coole App, du kannst ziemlich simpel einfach anfangen, deinen Track zu produzieren. Es macht mega Spass. Voll geil. Ey, das ist ja voll einfach, das kann jeder machen. Ja, wieso eigentlich nicht? Das Big Beef eine coole Idee. Hey Leute, ladet eure super coole App ab, macht eure eigene Beat, shared den Link auf meiner Fanpage und aus dem Coolsten produziere ich meinen eigenen Track. Viel Spass. Hey, gib mal, das geht für uns auch. Und wenn ihr mehr auf Disco-Rap steht, dann macht für uns einen Beat, ladet ihn auf unsere Fanpage, wir hören rein und aus dem besten Beat machen wir einen geilen Song. Let's roll!